Fifty Languages Fifty-three Dreiundfünfzig Dreiundfünfzig Shops Geschäfte Geschäfte We're looking for a sports shop. Wir suchen ein Sportgeschäft. Wir suchen ein Sportgeschäft. We're looking for a butcher shop. Wir suchen eine Fleischerei. We're looking for a drugstore. Wir suchen eine Apotheke. We want to buy a football. Wir möchten nämlich einen Fußball kaufen. We want to buy salami. Wir möchten nämlich salami kaufen. Wir möchten nämlich salami kaufen. We want to buy medicine. Wir möchten nämlich Medikamente kaufen. Wir möchten nämlich Medikamente kaufen. We're looking for a sports shop to buy a football. Wir suchen ein Sportgeschäft, um einen Fußball zu kaufen. Wir suchen ein Sportgeschäft, um einen Fußball zu kaufen. We're looking for a butcher shop to buy salami. Wir suchen eine Fleischerei, um salami zu kaufen. Wir suchen eine Fleischerei, um salami zu kaufen. Wir suchen eine Apotheke, um Medikamente zu kaufen. Wir suchen eine Apotheke, um Medikamente zu kaufen. I'm looking for a jeweler. Ich suche einen Juwelier. Ich suche einen Juwelier. I'm looking for a photo equipment store. Ich suche ein Fotogeschäft. I'm looking for a confectionary. Ich suche eine Konditorei. Ich suche eine Konditorei. I actually plan to buy a ring. Ich habe nämlich vor, einen Ring zu kaufen. Ich habe nämlich vor, einen Ring zu kaufen. Ich habe nämlich vor, einen Film zu kaufen. Ich habe nämlich vor, einen Film zu kaufen. Ich habe nämlich vor, eine Torte zu kaufen. Ich habe nämlich vor, eine Torte zu kaufen. I'm looking for a jeweler to buy a ring. Ich suche einen Juwelier, um einen Ring zu kaufen. Ich suche einen Juwelier, um einen Ring zu kaufen. I'm looking for a photoshop to buy a roll of film. Ich suche ein Fotogeschäft, um einen Film zu kaufen. Ich suche ein Fotogeschäft, um einen Film zu kaufen. I'm looking for a confectionary to buy a cake. Ich suche eine Konditorei, um eine Torte zu kaufen. Ich suche eine Konditorei, um eine Torte zu kaufen. Ich suche eine Konditorei, um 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 eine K